Tag 104 meiner Weltreise und geil ist anders. Entgegen aller Erwartungen hat das Haus meiner Freundin in Melbourne keine Heizung. Kannst du das glauben? Und die Häuser hier sind nicht so stabil gebaut wie deutsche Häuser, von der Isolation mal komplett abgesehen. Und weißt du, was noch viel schlimmer ist? Draußen sind es ungefähr 10 Grad und drinnen ist es kälter. Wir müssen im Haus einfach mit Jacke, Mütze und Schuhen rumlaufen. Es gibt einen Ofen im Haus, der genau ein Zimmer wärmt. Perfekt. Meine Freundin behauptet, dass Menschen, die in Kälte ausharren, resilienter sind und sie deshalb keine Heizung hat. Nun ja, keine Ahnung, was da die empirische Evidenz zu sagt, aber dann bin ich lieber eine Sissy und hab's schön toasty, anstatt mir den Arsch abzufrieren.